1988 hat sie sich gegründet, die Band Poems for LAILA. LAILA ist arabisch und heißt die Nacht. Poem ist englisch für Gedicht. Und das passt alles ganz wunderbar zusammen, denn die Berliner Band hat sich gestern zu später Stunde im Hafenklang-Exil präsentiert. Und das ausgesprochen poetisch. Sie sind wieder da. Poems for LAILA. Seit rund 20 Jahren spielt Frontmann Nikolai Tomasch seine unverkennbare Mischung aus Rock, Pop und Funk. Jacques Brel war also ist ein großes Vorbild von mir, fand ich immer ganz toll. Im Prinzip schon, aber auch Elvis, ich war schon also jetzt gerade stimmlich immer ein großer Elvis-Fan oder auch Sam Cooke, so eine Soul-Größe aus den 60er Jahren und also schon ganz unterschiedliche Baustellen. Der 45-jährige Sänger ist seit jeher Motor und Ideengeber der Band. Von ihm stammen alle Texte, die in der Regel nicht am Schreibtisch, sondern auf langen Spaziergängen entstanden sind. Klamm heißt das aktuelle Album. Alle Texte sind hier auf Deutsch. Es gibt irgendwie Stücke, die finde ich, brauchen das Deutsche. Es gibt Stücke, die brauchen so einfach mehr, im Prinzip, ja, jetzt das Englische. Drum sag jetzt nur, sag jetzt bloß kein Wort. Kaum sind die anderen fort. Wir haben getan, was längst notwendig war. Ich glaube, das hängt ja immer erstmal von dieser Idee ab. Also auch ein deutscher Text, der entsteht witzigerweise echt immer gleich in so einem Block, der ist dann fertig. Also ich schreibe dann, ich fange an und dann ist es fertig. Also das im Prinzip das gesamte Bild ist dann so schon in meinem Kopf. Und bei dem Englischen dauert es oft ein bisschen länger. Also weil ich mir dann, ja, also auch da die Bilder auch noch mehr so, ich weiß nicht, suchen muss oder vielleicht auch manchmal auch ein bisschen konstruieren muss. For the first time, like a fool in the rain, with a heart full of pain. Früher sangen Poems for LAILA ausschließlich auf Englisch, wie 1994 im Schmitz Tivoli. Like a fool in the rain, like a fool in the rain. Nach einer Trennung in den späten 90er Jahren baute Nikolai Tomasch, äußerlich kaum verändert, die Band 2002 wieder neu auf. Und verbindet nun erfolgreich alte Klassiker mit aktuellen Stücken. Ich finde, das ist eine gute Mischung von deutschen und englischen Songs. Das war wunderschön. Ich habe die Band das letzte Mal 1991 gehört und es war ein großartiger Abend. Die verbreiten Stimmung. Der Sänger ist einfach charismatisch. Die Stimme, klasse. Sing zum Abschied, ne Choral. Liebe hat keine Moral. Eine poetische Nacht, die sowohl alte als auch neue Fans von Poems for LAILA glücklich gemacht hat.